Wo ist mein Hut? Wo ist mein Hut? Was für ein Baum! Wo ist mein Hut? Hallo Fuchs, hast du meinen Hut gesehen? Nein, ich hab deinen Hut nicht gesehen Hm, komisch Naja, trotzdem, vielen Dank Hey, hast du meinen Hut gesehen? Quark, was ist dein Hut? Ja, schon gut, alles klar, danke Hallo Schlange, hast du meinen Hut gesehen? Ja, ich hab einen Hut gesehen Der war blau und rund Ah, ist nicht meiner Oh Hey Reh, hast du meinen Hut? Was für ein Hut? Nein, ich hab keinen Hut gesehen Ich würd doch niemals einen Hut klauen, was ist überhaupt ein Hut? Oh nein, ein Hut, ey Beruhig dich, danke Und räum mal auf Hey, guck da denke, habt ihr meinen Hut gesehen? Ja, nein, vielleicht für den Hut Rotspitz, ach egal, danke Oh Mann, keiner von denen hat meinen Hut gesehen Oh Mann, keiner von denen hat meinen Hut gesehen Wo ist aber los? Hey Bär, was ist denn los? Zah, mein Hut ist verloren gegangen Keiner hat ihn gefunden, ich weiß nicht wo er ist Wie sieht denn dein Hut aus? Rotspitz Warte mal Jo, kommen alle mit, ich weiß wo mein Hut ist Nehä Hallo Reh, schönen Hut hast du da Ich liebe meinen Hut Hey Bär, hast du das Reh gesehen? Reh, was für ein Reh, nie gesehen, nie gehört Oh, naja, gut Trotzdem, danke